Nichts mehr, wie ich gedacht habe. This stuff will come in handy. Seit wann ist ein Film? Du kannst ja nicht einmal Pornos anschauen. Also wieso soll das interessant sein, Junge? Und dein Frauchen ist auch nicht da. Could end up being useful. Ja. Na bitte, ist ja schon weitaus strukturierter wie die erste Staffel. Hier kann man was machen. Naja. Nee, das können wir in der nächsten Aufnahme machen. Jetzt will ich noch ein Gebäude weiter. Wir nehmen mal mit das hier. Und drei Karotten zum Snacken. So. Passt. Warte e bissel, ich glaub, nee, ich werd noch was ablegen. Und zwar So. Okay, min Jung. Wir haben ja schon etwas mehr Ordnung. Was? Gut. Was hat er da? Da. Dann legst du das hier ab. Wie schaut's jetzt mit dem Gewicht aus? So könnten wir eigentlich mal hinübergehen in dieses eine Gebäude, das ich gerade im Fokus habe. Was? So. Ich glaub, geordneter wie in Staffel 1. Und jetzt kommt ein Wolf und beißt den Willi an den Klöten. Ich fürchte diese Melodie. Nötigenfalls können wir hier sogar übernachten. Daunenweste. Bücher. I could use a drink. Junge, du hast was dabei, du brauchst es dir nur nehmen. Muss ich immer an dich denken? Uh, es wird Nacht. That'll come in handy. Sag, wie kurz war dieser Tag? Ja, okay. Ich war ja gerade etwaig länger beschäftigt mit Sortieren. I think I can use this. Das kann man alles gebrauchen, mein Söhnchen. Hammer schon durchsucht und durchschmökert. Hope nobody needs this anymore. Wow. Naja, Willi, du wirst ja reichlich beschenkt. Aber ich glaub, wir werden hier speichern. Mich würd's wirklich interessieren, wo wir die Waffe finden. There's gotta be something useful in here. Ja, dicke Bohnen, du kannst einen auf Bud Spencer machen. I can always use more food. Probieren wir das. That did it. Sehr gut, mein Sohn. Du bist und bleibst einfach geil. Platzieren. Wie mein Placebo am Anus. Bitteschön. Naja. Ach so, ich kann ja, ich habe nichts dabei. Egal. Na, perfekt. Ich hätte gesagt, wir legen den Jungen jetzt mal nieder ein paar Stunden. Ach so. Ja, scheißegal. Mit oder ohne Fressen. Rein in die gute Stube. Ah. Aurora. Ja, aber ich will jetzt nicht rausgehen, weil ich genau weiß, dass ich mich nicht verteidigen kann. Fuck. Ich hab nichts. Aber warte mal. Nee, ich hab nichts, mit das ich mich verteidigen könnte. Na, das fängt ja schon mal toll an. Wie mach ich das jetzt? Mehr wie sterben können wir jetzt nicht. Ehrlich gesagt, das sieht so unglaublich geil aus. Und die Atmosphäre ist, oh. Someone's stash. Na, min Jung, zünd an. Ja. Zurück. This stuff will come in handy. Okay, ich kann mich aber erinnern, dass man sich die Wölfe mit der Fackel bei der Aurora etwas vom Leibe halten kann. Fuck, das sieht so geil aus. Where's the good stuff? Ja. Na, hast du dich verbrannt, mein Sohn? Also, der gute Stuff wäre eine Waffe. Okay, hier sind wir durch. Okay, mein Jung. Dann schick noch mal ein Gebet in die Hölle, denn, ja. Mir fällt grad nichts Besseres ein, als dass ich mich versuche, mit einer Fackel zu verteidigen. Toller Scheiß. Kein Brecheisen, nichts. Too much stuff to carry. Ja, ich weiß. Halt die Klappe. Da waren wir schon. Na, weißt was? Wir werden die Wölfe einfach mit dieser, na, wie heißt's? Mit dieser Baumwollmütze kitzeln. Der Revolver muss aber hier irgendwo sein. Something's gotta go. Ah, okay. Dann werden wir mal was ablegen. Ich vermute mal das Holz und den ganzen Quargel. Die Wildnisküche, die können wir auch ablegen. Die legen wir dem Willi aufs Bett. Genau. Jetzt überlege ich nur gerade. Wart a bissel. I'd eat snow if the hypothermia wouldn't kill me. So. Wart mal eine Stunde, vielleicht wird's dann heller. Ja. Boah. Ja, ich weiß, jetzt schreit er gleich wieder: „Ich habe Durst. Ich hab Durst. Durst, Durst, Durst.“ Gusch, Willi, sonst hau ich dir eine über den Latz. Jetzt bin ich gerade ein bisschen verwirrt. Warte mal. Leg mal das Essen ab. Du hast ja da einiges an Gewicht. Genau. Wurscht, das sortiere ich jetzt nicht. Dann sortieren wir gleich ein bisschen Gewand aus. Ah, hier, das können wir vielleicht noch anziehen. Das raus. Ja. Weg. Weg. Okay. Dosenöffner, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Wir brauchen etwas, mit was wir uns verteidigen können, aber ich weiß nicht was. Ah, das war jetzt eine Scheißidee. Wo ist dieser Haken? Da. Wir brauchen dringendst die Waffe. Wart a bissel. Need to find some place to escape this cold. Junge. Treib mich nicht dazu, dass ich dich schnurstracks ins Maul eines Wolfs oder eines Bären jage. So cold. Aber na okay, viel zum Trinken hab ich ihm jetzt nicht mitgegeben. Scheiße, na wurscht. Lauf mal ein Stück, dann wird dir warm auch. Du kannst dir ja warme Gedanken machen, Lilly, Willibald. In den Armen deiner Frau liegen. Na gut, okay. Hat in diesem Szenario nicht unbedingt viel Sinn, diese Aussage. Hier ist die Brücke. Ich versuche gerade, mein Hirn zu ordnen. Das Problem ist, mir kommt vor, weißt, wenn ich zu lange an einem Ort bleibe, langweilt ihr euch vielleicht etwas. Vielleicht gehen wir gleich weiter. Vielleicht gehen wir gleich weiter zu diesem Bauernhaus. Der Revolver muss hier irgendwo sein. Ich dreh gleich durch. Ja, Willi, sorry, du musst jetzt ein bisschen laufen. Ich weiß, mit dieser Raucherlunge ist es fast unmöglich. So. I could use this. Ja, was willst du damit machen, hm? Willst dich vor dem Bären aufbauen und ihm... Nein, lassen wir's. Okay, ja, schön. Und ja, mein Englisch ist momentan etwas eingerostet. Never felt so cold in my life. Ja. Du wirst dich bald noch kälter fühlen. Warte ein bisschen. Nee. Okay. Jetzt können wir uns wenigstens ein bisschen verteidigen. Auch wenn's nicht viel ist. Waren wir hier schon drin? Ja, da waren wir schon, gell? Ja. Wie viel Kilo darf er denn noch tragen? 6 Kilo. Und jetzt? Ja, du brauchst eh nicht denken. Ich habe noch nicht mal ein Brecheisen. This'll come in handy. Danke. What have we here? Okay. Komm schon. Ich werd gleich zottelig. Okay. Ich glaub, hier sind wir durch und fertig. Oder fertig und durch. Metalltisch. Ja, aber von dem ganzen Scheiß haben wir ja da jetzt nichts. Naja. Was kann ich ihm derweil? Weißt was? Grundlegende Dinge reparieren kann. Aktionen. Zerlegen. Aktionen. Aha. Weißt was? Wir lassen ihm die derweil hier.